Musik Pass auf, Jäger, die gruselige Zauberin! Ich hab dich doch gewarnt. Hier ist es gefährlich für kleine Drachen und Mietzekatzen. Danke, aber wir können auf uns aufpassen. Dann passt mein Heerauf auf. Komm nach der Hexenschule wieder, okay? Hey, bilde ich mir das ein oder ist sie süß, wenn sie wütend ist?